Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator. Schön, seid ihr dabei. Ich hoffe, es geht euch allen gut. Und wir sind immer noch in der gleichen Aufnahme. Ich kann einfach nicht aufhören. In der letzten Folge, am Ende, ganz am Ende, wer es gesehen hat, habe ich echt die Aufnahme beenden. Wir waren noch unterwegs mit unserer neuen, selber gemischten Droge Flash und Cops haben uns genau dann, als ich die Aufnahme abstellen wollte, haben mich Cops gepäckelt. Weniger schön, 13, 14 Gramm verloren. Ist ja zum Glück die Hälfte nur Backpulver gewesen, oder nein, ein Drittel davon nur Backpulver, aber gleich, das tut weh, so viel Geld haben wir dann gleich noch nicht. Und jetzt schauen wir mal, weil ich habe nämlich vorhin gesehen, ich habe jetzt hier Ecstasy-Pillen freigeschaltet. Was ich cool finde, sofern man das kann sagen in diesem Zusammenhang. Ich weiß gar nicht, wo wir da verblieben sind. Ob wir dem Eddie noch müssen Geld liefern, ich frage jetzt einfach mal. Ja, 280 $ müssen wir dem Eddie bringen. Und das machen wir jetzt mal als allererstes, bevor irgendetwas anderes. Nehmen wir mal Geld. Also wir haben, weil auf die Bank sollten wir auch noch schnell, solange es noch Tag ist. Ich hätte eigentlich letztes Mal können laden, aber machen wir nicht. So. Hey Eddie. Jawohl, hier ist your money, baby. Oh ja. Merci dir. So, und jetzt hat es geheißen, wir sollen mal an einen Bankomat. Da beim Möbelgeschäft. Alles geradeaus, oder? Tankstelle, Polizeiwache, zu Hause. Ich check aber noch nicht so ganz, wo dass wir da herkommen und wo nicht, weil ja Sachen noch gesperrt sind und es wird eh alles nochmal anders und Okay, im Möbelgeschäft hat es ein ATM. Hallo! Nein, okay. Ja, er mag nicht mehr. Da hat es ein ATM. Oh, wow, das ist also ein Möbelgeschäft. Alles klar, alles klar. Okay, now listen up. Carefully. The bank account is the place to keep your legal money. Ah, okay. You can use ATMs to withdraw or deposit cash, but be careful, huh? And keep in mind that you're an immigrant ghetto lowlife. Too much unregistered money flowing through that account may lure interest of the state, and that, my friend, is asking for trouble. Man muss ja Geld waschen. Kann ich das Geld nicht waschen zuerst, ist doch ein bisschen heiß. Ja, wenn wir jetzt etwas einzahlen. Fuffi. Keine Ahnung, ich weiß nicht, für was. Ach stimmt, versuch auch keine Schulden zu machen, da du das Konto für einige Zahlungen benötigst und seitens der Staat mag keine Kriminellen, dafür hasst er aber Schuldner. Okay. Kannst du Geld abheben oder es auf dein Konto einzahlen. Vergiss nicht, dass du viele nicht registrierte Transaktionen den Verdacht der Behörden wecken. Wenn du deinen Kontostand prüfen möchtest, kannst du das auch über Shadycom auf deinem Computer machen. Okay. Oh yeah, also avoid getting into debt. First of all, you'll need that account for some payments, and second of all, the state dislikes criminals, but it sure hates debtors. Ja. Klar. Das ist doch das Möbelgeschäft hier, oder nicht? Schaut mal Möbelgeschäft aus, aber können wir noch kein Möbelgeschäft? Hallo? Da hockt einer drin. Cool. Mit einem Bettli und cool. Vielleicht finden wir mal von anderen Drogen. Nein. Okay. Also das heisst, wir haben unsere Schulden gezahlt, das heisst, wir können neuen Stoff ordern. Hey Freunde, jetzt könnt ihr mich mal kontrollieren. Hallo, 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 hallo. To all units, Ist das suspicious euer individual Ernst? spotted around Fuck cemetery. you. Over. Nein, wirklich. Also, Ah, falsch. Hey. Ah. Ich hoffe, es gibt kein Problem mit Copyright, weil das Musik hinten durchläuft. So, was haben wir wollen, was haben wir wollen, was haben wir wollen? Stoff bestellen. Und zwar würde ich sagen, wir bestellen mal Ecstasy bestellen. Ich weiß nicht, wie die Nachfrage ist halt. Scheiße, ich weiß auch nicht, wie viel wir noch haben. Let me check. Abla. Also, wir haben noch 40 Gramm Gras, 1 Gramm Amphi, 7 Gramm Amphi und 40 Gramm Gras. Das heisst, wir bestellen nur Amphi. Wir bestellen nur Amphi und Ecstasy. Ich kann nicht mehr rechnen, mein Kopf ist durch. 30. Ja, das ist doch gut. Dann haben wir noch ein bisschen Ecstasy. Da 140, sind wir auf 350. Noch mehr Ecstasy. 147. Wie gesagt, ich kann nicht mehr rechnen. Es tut mir leid, liebe Leute. 175, 385, 47. Ja, mein Gott, es längt nicht mal, wenn ich jetzt noch immer so 2 wegnehme. Also 22. Das ist das Maximum. 264. 6 Dollar das Gramm ist 7. Ja, okay. Sorry. Okay. Amarena. Oh, die hat noch Geld für mich. Ja, das holen wir auf jeden Fall. 1 Stunde 20 Minuten, bis der Eddie mit dem neuen Stoff nachher ist. Dann holen wir mal einfach unser Geld. Das höre ich gern. Wie viel Kohle haben wir jetzt echt da? So 141 Dollar. Die Frage ist jetzt, wie viel es die uns gibt. Irgendwie habe ich das Gefühl, wir machen Minus. Raus, links, links, links. Bim, bim, bim. Aber weißt du, jetzt sind wir es nicht rausgekommen. Das ist ja klar, oder? Ja, aber jetzt sehen wir natürlich auch absolut nicht verdächtig aus. 3 Meter. Und 32 Dollar. 273 Cash in the Tash. Ja, wir haben halt vorher schon kurz ein bisschen Geld verloren. Wo muss ich durch? Hier. Wir haben vorher schon kurz ein bisschen Geld verloren mit dem ganzen. Es ist unglaublich. Es ist unglaublich. Mit dem ganzen Geschmäus. So. Jetzt, was habe ich gesagt, wie viel ich noch habe? 7 Gramm und 40 Gramm, glaube ich. Gell? Ich glaube, jetzt nehmen wir alles mal an, wo Gras ist, dann bringen wir das mal weg. Zum Beispiel grüne Fee, 2 Gramm, das haben wir immer. Für einen Robin ein bisschen Ganja, 2 Gramm, immer, Bro. Für... Oh ja! Der James wird für uns verkaufen. Hey, nur her. Nur her. Jawohl. Und er braucht auch 2 Gramm. Warum nicht die nur 2 Gramm jetzt immer? Speed 2 Gramm haben wir auch noch. 6 Gramm Weed sollten wir auch noch haben. Jo, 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 jo. Da haben wir allen geantwortet. Jetzt kommen da noch 2 Grossbestellungen rein, aber ich glaube, die machen wir nachher. So, jetzt nehmen wir da. Also jetzt probieren wir es mal zu konzentrieren. 3 mal 2 Gramm Marihuana. 2 Gramm. 3 mal. So. Eins ist 6 Gramm Marihuana. Sollen wir ein bisschen gerade hocken? Eins ist 5. Nein. Eins ist 5 und eins ist 1. Dann haben wir das Marihuana durch, glaube ich. 1, 2, 3, 4. Jawohl. Und dann haben wir noch Amphi, 2 Gramm Amphi. Das Problem, und da ist nicht mehr, da ist schon noch 1 Gramm, jetzt haben wir noch 1 und 4. Ja gut, jetzt schauen wir hier nochmal schnell rein, ob die Grossbestellung gekommen ist. Nein, und das ist auch okay so, weil wahnsinnig viel haben wir nicht mehr. Jetzt tun wir aber gleich mal speichern, weil wir haben einfach das Geld noch nicht für uns dauernd irgendwie von den Cops alles abzunehmen. Und wir müssen noch irgendwie etwas finden, was die Leute süchtig macht. Ich glaube, mein Bachpulver funktioniert eben nicht wirklich hure gut. So, jetzt gehen wir zuerst zum Robin. Wow, hallo! Hä? Hä? Da hab ich den Robin gesehen. Jetzt. Der Robin! Hey, mein alter Freund. Der Robin ist transsexuell. Okay? Der Robin ist der Robin. Tut mir leid. So, dann gehen wir zum Chuck. Vielleicht ist ja der Chuck jetzt auch eine Frau. Plötzlich. Weisst nie. Chuck ist direkt vor uns. Hey Chuck. Der Dealer aus dem Busch ist da. 6 Gramm Marihuana hast du gerne wollen. Kannst du haben, mein Freund? Hier, gönn dir. Tschüss. Dann haben wir den Adrian. Da ist da vorne geht die Straße rein. Aber das macht mir ein bisschen Angst. Über die Straße riskieren wir es. Kein Kopf so gut. Gib ihm! Hey Adrian! 2 Gramm hast du wollen, gell? Hier. Ciao! So. Dann haben wir noch die zwei da vorne irgendwo. Hm? Hey, mein Freund. Der hat doch noch... Ah nein, ich habe ja gar keine... Jetzt habe ich natürlich keine... Ja, sorry. Sorry. Ich muss wieder Flash machen. Die Leute weiss. 2 Gramm Marihuana hat der Alp bestellt. Sorry übrigens noch wegen dem letzten Mal, gell, mein Freund. Ich habe ein bisschen Stress gehabt. Bist du überhaupt ein Mann? Ich weiß nicht. Oh, unsere Lieferung ist angekommen. Okay, Moment. Jetzt haben wir aber noch eine zum Ausliefern. Und zwar rechts von uns. Ist der im Laden in, oder? Oder hinter dem Laden, oder? Ah, klar. Er sieht überhaupt nicht aus wie ein Undercover Agent. Der Damien. Der letzte Mal schon so ausgesehen. Egal. 2 Gramm Amphetamin. Gönn dir, mein Freund. Mach mindestens 5 Kunden von deinem Stoff abhängig. Ich weiß halt einfach nicht wie. Das ist das Problem. Ich glaube, ich muss einfach noch mehr Fleisch machen und das den Leuten verteilen und hoffen, dass sie von dem dann abhängig werden. Aber ob das so funktioniert, wie ich mir das vorstelle, weiß ich natürlich nicht. Habe ich noch etwas dabei? Nein. Da kann ich ja easy da vorne joggen. Oh, da über. Und hallo. So, jetzt können wir wieder lustige Sachen machen. Jetzt schauen wir noch schnell etwas an zusammen. Nämlich haben wir wieder Skillpunkt bekommen. Ganze 5. Und ich glaube, jetzt gehen wir mal auf Verkäufer. Wenn wir verlangen, ist ging gut. Und vielleicht mal ein bisschen schneller säckeln. So. Ah, oh, seid mal still da oben. Hallo. Hallo. So. Stört jetzt der Checkpoint auf? Nö. Nicht schon wieder. Oh Gott, ich bin durch, ich bin kaputt. So. Ist klar. Also, wir haben hier mal ein 10er-Päckchen und noch ein 10er-Päckchen und noch ein 10er-Päckchen und unser neues Ecstasy. Schön. Also, jetzt konzentrieren. Wir haben hier noch irgendwie so ein Restchen gehabt. Das lassen wir einfach mal dort. Jetzt tun wir hier nehmen und daher. Stoff hinzufügen. Der Ausgangsstoff kann nicht identisch sein mit dem Zielstoff. Ja, wie viel haben wir noch? 6 Gramm. Das heisst, wir müssen 12 Gramm Amphi rein tun. Ja, komm, das machen wir einfach. Jetzt, was ist das rein da? Ja. Oder tun wir noch weniger rein? Ich meine, es kostet viel Geld. Ja, komm, wir tun einfach 10 rein, fertig. Jawohl. So. Mix. Neuer Mixname. Das ist Flash, Mann. Man kennt's. Es ist natürlich noch von letztem Mal ein bisschen drin. 6 Gramm Bachpulver, 10 Gramm Amphetamin. Oh Gott. Es tut mir so leid für all die Menschen. Okay. Jetzt würde ich das gerne verpacken, und zwar haben wir 16,8 Gramm. Dann machen wir doch 1 Gramm Säckchen, und zwar 16. So. Wie wär's? Zum Inventar hinzufügen. Die 0,88 bleiben einfach übrig und werden auch irgendwie dünner. He? Also, nachher würde ich sagen, nehmen wir jetzt das mal und kippen das da rein. Das kippen wir da rein. Das da rein, gut. Dann haben wir dort mal 14. Dann füllen wir das mal auf, dass ich da 20. Dann haben wir da noch 4, dann haben wir 25 Gramm Amphi. Gut, dann müssen wir glaub mal ein neues Glas haben. Ein kleines Glas mit, machen wir das da irgendwie so, oder zwei kleine Glas mit Ecstasy. Ecstasy machen wir rot. 10 von 10 Gramm Ecstasy. Ah, fuck, wir müssen mehr Gläser haben. Rot. Okay, da liegt noch ein Päckchen Ecstasy einfach so. Das nehmen wir, glaube ich, einfach so in den Sack. Q und E. Ah, okay. Gut. So, haben wir wieder aufgeräumt. Jetzt haben wir 28 Gramm Gras, 25 Gramm Amphi und 22 Gramm Ecstasy. Läuft bei uns. So, jetzt, wie lange sind wir da schon online? Oh, 21 Minuten. Und die grossen Bestellungen nehmen wir noch schnell. Wenn es er denn gegeben hat. Und es hat er gegeben, klar. 12 Gramm Drops. Ist jetzt das Ecstasy? Ich weiß es nicht. Und warum bestellt sie nicht mehr? Was ist mit ihm? Ah, ihm können wir eigentlich noch gut Geld bringen. 364 Dollar, hey, haben wir überhaupt so viel? Ah, easy. 12 Gramm Ecstasy, okay. Dann machen wir das. F, Ecstasy ist da. Dann nehmen wir da. Scheiße. Produkt verpacken. Neues Produkt. Voilà. 12 Gramm haben wir gesagt. Dann nehmen wir da noch zwei raus. Zum Inventar hinzufügen. Gut. Ah, wir hätten ja noch. Weißt du was? Egal. Wir hätten ja noch gehabt. What the hell? Ah, also, können wir eigentlich jetzt mal mit den Preisen ein bisschen rauf? Zum Beispiel für Ecstasy. Weil da machen wir nicht wirklich huere Gewinn. Okay, was passiert, wenn wir hier einen raufgehen? Das ist in Ordnung, scheinbar. Das hingegen nicht. Das scheint in Ordnung zu sein. Schön. Finde ich gut. Ich bin respektiert und meine Lieferungszeit ist klasse und was haben wir da? Aber Geld bringen können wir noch heute und 11 Gramm Gras können wir auch noch schnell. Die zwei Grossbestellungen machen wir noch in dieser Folge. 11 Gramm Gras. 11 Gramm Gras. 10 Gramm und 1 Gramm. Voilà. Jetzt haben wir einfach das ganze Geld. Das ganze Geld und viel, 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 viel Trögeli. Und das gehen wir jetzt verschütten am helllichten Tag. Wow, am helllichten Tag. Whatever. Okay, die Amarena ist dunkel und der James ist dann. Jetzt einfach bitte keine Kapseln und dann gehen wir ab durch die Mitte. Wow, James. Hey James. Ja, ich habe deine. Oh, das ist zu viel. So. Ich habe deine Pillen. Gönn dir, mein Freund. Das Geld kommt ja später. Genau, und jetzt direkt. Oh fuck. Bargeld haben wir noch wollen bringen, hä? Genau. Patrol requested to the eastern slums. Over. Ich vergesse immer, dass ich jetzt dauernd Drogen bei mir habe, nicht einfach so unvorsichtig so zu sein. Ah ja, die. Ja, ein bisschen Cash. Merci dir und tschüss. Was ist los? Nein. Hauptsache, schau mal, wie wir schlottern wegen dem Kack-Hurenzug. Ernsthaft. Was haben wir noch für eine Aufgabe? Ah, eben Attention, Kunden. Attention. Oh, Attention, attention. To all guest citizens. Schon wieder Polizeistunde. Hours are to start in 60 minutes. Repeat. Police hours are to start in 60 minutes. Ja, komm hier, hier. Ich mach dich abhängig, Gübel, komm. Individuals caught in public areas Hier, musst du mal during probieren. police Flash, hours hure may guter face Stoff. consequences. Atención, atención. Hier, hier. Atención, atención. A Probier mal todos los Flash. Ciudadanos huéspedes. Ist super. El horario policial empezará en 60 minutos. Repito, el horario policial empezará en 60 minutos. Por su propia seguridad, todos los habitantes deben dirigirse a sus alojamientos. Las personas que se encuentren dentro de las áreas públicas durante el horario policial pueden sufrir consecuencias. Consequencias. Внимание, внимание. Внимание, внимание. Внимание, внимание. Всем гостям, Auto. Гражданам. Комендантский час начнется через Jetzt hier noch mehr. 60 Da минут. habe ich vorhin schon angetragen. Повторяю. Комендантский час начнется через 60 минут. Gesundheit. В целях вашей собственной безопасности все жители должны находиться в своих домах. Лица, пойманные в общественных местах во время комендантского часа, столкнутся с последствиями. Ich darf noch draussen sein, Freunde. Ich darf noch. Oh Gott. Ja, ich glaube, das wär's für heute. Langsam aber sicher haben wir uns dafür aber verdient. Lass mal, wie wir schnaufen da. Ja, es läuft langsam. Wir haben jetzt alle Schubladen voll. Haben alles, was wir im Kartell schulden, zahlt. Und bringen an dies nach unser eigenes komisches Zeug auf den Markt. Wo ich nicht weiss, ob das funktioniert so, ob jetzt das wirklich die Leute schon abhängig macht. Stufe 6, sind wir Stufe 6? Ich weiß es nicht. Ja. Ich weiß es nicht. Lasst, das wär's gewesen für heute. Schön, seid ihr dabei gewesen. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr gerne ein Like da lassen, etwas kommentieren, Abo, ihr wisst, wie es läuft. Würde mich wahnsinnig freuen. Bis zum nächsten Mal. Timo G. Ciao.